Here we go! So. Jetzt, gell, jetzt tun wir so, als hätten wir es noch gar nie gespielt, gell? Ja. Sind wir in der Aufnahme? Okay. Ja. Ist gut. Mit dem so hat man es noch nie gespielt. Und so könnte wir Wow, schau mal! Das ist verdammt cool, was du alles kannst machen. Wow. Ja. Nein. Und mit dem jetzt echt so. Ah ja, Vega. Und zur Diskussion, die wir letztes Mal hatten, als der Darth Vader gut ist. Ah, jetzt wird das wieder an. Gut. Das interessiert mich auch, warum wir überhaupt Also. So diskutieren. So, ich fange jetzt mal einfach ganz normal an. Der Didi will mich einfach verarschen. Nein, schau, es ist so. Also ich erkläre es kurz von der Rocke, kannst du ja noch Viel hat am Bild Fall angefangen, gell? Ja, ich bin jetzt gerade noch schnell eine Waffe am Posten. Ich werde jetzt schon bumst. Bumsi Bums! Was ist? Los. Los. Also, der Darth Vader, gell? So. Er ist ja brutal OP, hä? Ja, das ist so. Also, ja, er ist halt very, very strong. Er In ist dem Game strong. jetzt, oder? Nein, er ist allgemein strong. Im Film und überall. Ah, Shit, Ja, warte, du bist ja noch unter wir Beschuss. Schaden zu machen. nur Beschuss. Nein, das ist. Haare. Ah, ein So, Sniper. gut. Also, gut. So, und jetzt musst du überlegen, gell? Er ist ja strong. Also fangen wir mal ganz von vorne an. Wieso ist er überhaupt auf die dunkle Seite von Macht gekommen? Vega? Wieso? Weil er verführt worden ist? Weil er eigentlich seine Frau Nein. hat wollen retten. Genau, weil er seine Frau hat Aber wollen wer hat ihn verführt? Ja, der Ja, der Dings. Imperator. Der ist Ein Arschloch. Ja, das ist ein Arschloch. Das ist. lange zum Wissen. Ah, dort oben ist einer, Mann. Der hat schon Snipergewehr. Das ist ein richtig geiles Snipergewehr, Mann. Die einen sind verdammt Eben, Sucht. gut. Er ist verführt worden. Gut. Dann ist was passiert? Er ist ja vom Obi-Wan verschnetzelt worden, weil er halt viel Scheiße gemacht hat. So. Ja, und zwar Und dann hat ziemlich der viel Imperator Scheiße. noch mehr Also er hat zum abgeschlagen. Beispiel, also nur zum sagen, das, was du jetzt gesagt hast, er hat ein bisschen Scheiße gemacht. Er hat irgendwie etwa 20 junge Jedis Ja, eben ein bisschen umgebracht, also Scheiße. Kind. Was hat Ja. er gemacht? Er hat Eben ein kaltblütig bisschen etwa Scheiße. 20 Kinder umgebracht. What? Ja, Ein bisschen Scheiße. eben. Oder? So, easy. Aber warum hat er das gemacht? Weil ihm der Imperator das gesagt hat, sonst hilft er nicht, seine Frau zu helfen. Ja. Also hat er lieber 20 Kinder gekillt für seine Frau? Ja. Ja, mit seinen zwei Das Kindern. ist aber schon ein bisschen. Ja gut, das ist jetzt Ah, echt ja. scheiße gelaufen, sagen wir es so. Nee, ich finde, es ist ein bisschen mehr als Scheiße gelaufen. Aber easy, easy, lass, ist gut. Ist gut. Erzähl weiter, ich will deine Theorie jetzt hören. Ja. Headshot einer gegeben, boom! Au, Oh mein er Gott, hat mich. Darth Vader hat mich! Nein! Ah, das ist schlecht. Schade, das hätte ich gerne gesehen. Wo bist Ja, bist du tot. du? Von hinten. Okay, auf jeden Darth Fall. Vader ist da! Wo? Ja. Ah, nicht bei mir. So, gut. Jetzt mal, Warte, muss bin ich überlegen, Darth wie ich Vader schon. oder nicht? Ich weiß es nicht. Nein, wir sind Rebellen, wir sind Wir sind das. Rebellen, nein, wir werden Luke Skywalker Ja, wieder hat bauen. mir jetzt irgendwie nichts gemacht. Also, gar nicht. Also, wo bin ich geschrocken? Eben, um seine Kinder zu helfen. So. Nein, Was? seine Der Frau. Imperator hat dann einfach gesagt, gehabt, nachdem halt Anakin, also der Darth Vader, gefickt worden ist. Nein, seine Kinder sind auch tot. Und dann hat er halt nicht mehr gewusst, was machen, und hat gedacht, ja fuck off, dann mach ich halt einen auf. Ja, Terrorist. Uff, genau. Mehr oder So, weniger. er hat sich entschieden, böse zu werden. Ja, weil er mit seinem Leben nichts mehr kann anfangen. Er hat die ganzen Kinder abgeschnitten, aber das um eigentlich spielt ja seine keine Kinder Rolle. zu Er hat helfen. sich entschieden, böse zu werden. Nein, er hat sich entschieden, böse zu werden. Er hat es einfach weitergezogen. Blöd Ja, gesagt. weil Und er hat immer noch weil das er Gefühl gehabt, er jetzt sei nicht mehr richtig. Er macht es richtig. Aber, so. Ja, weil er jetzt sowieso nichts mehr zu verlieren gehabt hat. Also hat er eben entschieden, Böses weiterzumachen halt. Ja. Ich weiß nicht, ob das so. Ja, aber das sagt doch schon alles, oder nicht? Also, nein, und jetzt schau. So. Darth Vader ist eine riesen Fightmaschine. Und du hast ja wirklich das Gefühl, dass der Luke ihn könnte besiegen, oder? Doch, hat er ja. Ja! Du meinst nicht wirklich, er hat ihn echt gewinnen lassen? Also er echt seinen Sohn nicht muss killen. Hast du den Schluss irgendwie Ist das nicht eigentlich mitbekommen, oder was? Es geht darum, Darth Vader hat eigentlich. Es ist ein 1 gegen 1 Kampf gewesen, am Schluss. Ja. Und es ist die ganze Zeit darum gegangen, hey, der Darth Vader hat ihn wollen auf seine Seite, Luke auf seine Seite wollen ziehen und der Luke hat es nicht zugelassen. Eben, weil er seinen Sohn nicht wollen killen. Weil sonst hätte er schnell zack zack, Würgegriff, Blitzli Blitzli, tot. Ja. Ja. Und am Schluss hat nachher der Darth Vader ja eingesehen, dass er eben falsch gelegen ist, dass er, ich weiß auch nicht, sein ganzes Leben eigentlich das Falsche gemacht hat. Das passiert halt ab und zu. Ja, das ist es so. Ich check das nicht. Ja. Komm, stirb mal, Mann. Aber einer von denen ist doch am Schluss gestorben, oder? Ja, der Ja, Darth ich kann mich nicht Vader. bewegen. Ich schreibe! Ja, dann Ich habe die musst Konsole geöffnet! Neben dem 1, die Taste neben dem 1, links. Wie bei CS. Ich bin da voll im Fight gewesen. Ja, So wie bei CS, auf CS haben die beim Home. Na dann. Dann bist du speziell. Speziell. Ah, dort Alter, ist er das da. Game, hey. Aber Die eben, verdammte das Thema Sniper, Mann, nicht nervt. Ja. Darth Vader ist gut. Am Schluss hat er sich noch schon gekehrt, ja. Das ist so. Das sage ich, das will ich nicht behaupten. Aber du kannst nicht umgekehrt sagen, dass der Luke Skywalker der Böse ist. Das geht nicht. Das ist nicht. Hero Pickup! Bitches! Was hast du bekommen? Ich gehe jetzt als jeniger rasieren! Bist du Ah, nice. Ah, scheiße. Schau, dass nicht allzu schnell stirbst. Nice. Würde ich gerne schauen. Fein Rasur! Und ich gehe jetzt fliegen. Vielleicht. Habe ich schon einen gekillt, hey? Ewig. Oh, wir müssen nur noch aktivieren. Oh. Bitte, das ist bitte, Vader. bitte, bitte. Ah, Oh, yes. Darth Vader, ja. Ich hab ein Fighting Team! Da, sie kämpfen da! Mach ihn fertig! Ich hab ihn weggeschlitzt! Und ich bin verschossen worden. Hast du gerade gesehen, wie er gekämpft hat? Episch gewesen, gell? Linksklick vor dem Wind. Oh, Jungs, rennen! Wieso ist das schon wieder auf und ab Rennen, verkehrt, Mann? Oben sind ein paar am Campen. Hoppala. So, komm, da, komm TIE Fighter, ich verwitsch jetzt. Der ist so hell davor, ich kann ihn nicht mehr sehen. Oh shit, das war tief gewesen. Shit. Das Flüger ist so schwierig, Mann. Das geht aus wie so ein U mit einem Stern drin. Vom Berg oben. Wenn jemand von euch Orbital Strike aufnimmt, behalten den. Aber dann Ja, kommst du wir doch nur in können, den AT-ATs über, oder? Nein, dann kannst du eben auch so als Pickup holen. Ah, okay. Der AT hat mich jetzt gekillt und massakriert. Hey. Eben, mit dem kannst du zum Beispiel nachher fast One-Hit einen ganzen AT-AT und Ja. Hey, Mit ich sehe was? nichts. Mit so einem Orbital Strike. Ja, Oh, die sind gerade da vorne! ich sehe aber nichts. Ja, dort. Das Kleine killt. Das Kleine haben wir ja gerade, ja. Campt halt so easy. Ja, vor allem siehst du nicht, weil es so hell ist, weißt du? Ja, bin rausgegangen. Und jetzt hat er ein Personal Shield, Mann. Wo ist er? Ja, Champ Kablam, Mann. Alter. Überrennt sind wir geworden. So, geh nochmal. Sind wir nicht gerade am Gewinnen gewesen, oder? A-Wing! I'm out Ja, die habe ich vorher auch, aber das ist nicht so wirklich. Ich suche jetzt Easy. auch so Dinge rein, ich schieße auch hier Kampfe. Ich Oh, auch. ah, ich hab's gefunden. Was ist das? Ah, der Wichser. Nein, das ist nur so Detonator-Ding. Ich bin abgestürzt. Oh, Infantry Turret. Ich habe nicht können steuern, es wie. Ich bin geflogen, Ja, abgestürzt. ciao, Base. Oh, ich habe irgendeine Bombe. Keine Ahnung, was das soll. Kann ich das machen? Du hast irgendetwas, wahrscheinlich hast du etwas platziert, hä? Geht aber nicht. Oh, Ah, ich säckle umeinander. Passt. Oh, Gegner. ja, hab ich nur angehittet, Mann. Ich sind einfach nicht treffen. Kann ich. Ey, fick dich Welt. Hey, aber, oh Gott, ich stirb so schnell, ey, das kann's nicht sein. Ich will wieder eine andere Blaster, Mann. Also ich sterbe immer. Immer. Immer, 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 immer. Logische Erklärung. Aber ich sterbe einfach. Da ist einer. Von allen Seiten kommen sie. Oh mein Gott, ich gehe raus und bin schon low life. Und tschüss. Oh Mann, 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 Mann. Ist die Lautstärke sehr leislich bei mir gerade. Ich kann es mir Gar selber tun, nicht. es geht sonst zu sehr ab. Ich höre gar nichts mehr, weißt du, ich höre nicht einmal irgendwelche Gegner. So, Ja, jetzt ist das ein bisschen spielt, was- glaube ich, eh keine Rolle. Ja. Ich habe ein Problem mit dem Flugzeug. Oh. Just, der andere Mann. Ich glaube, oh, ich bin so dumm. Jump Pad? Nein, das nicht. Ah nein, falsch gesehen. Ich bin gestorben. Ich höre auf fliegen, ich check mit dem Fliegen nicht. Ja. Also, ich bin auch geflogen, ist gar nicht so schwer. Ich Was check gilt das. bei Melee? Was? Wieso mich einer um? Hä? Ah, ja. Oh. Okay, der 80, 80. Bros! Oh, Darth Vader ist hier! Leider! Und er hat mich getötet. Ja, ich glaube, wir ziehen uns besser zurück. Der läuft rein und der hackt einfach ab. Ja, logisch. Eben, ist Darth Vader halt. Gut. Schau, er stirbt nicht, vergiss dich nicht, er stirbt nicht. Ja, du musst ihn Er kann Gang all deine Schüsse wegblocken, gell? Aha. Nein, nicht der, nicht der. Ich meine normale Gegner. Ja, die auch, ja. Darth Vader ist schon lange weg. Activate, don't blink. Ja. Wie sind denn die Code-Missionen? Keine Ahnung, eben, die würde ich den Namen gerne ausprobieren. Das wäre schon etwas, ja. Ja, blink. Haben wir den nicht noch zwei? Ja, 1 bis 2. Oh mein Gott, die mit ihrer What the fuck? Ich renne einfach umeinander, kein Plan, was ich mache. Ja, Defender wäre irgendwie noch gut. Overstrike incoming! Hat gleich. Oh mein Gott, die wird die ganze Zeit verschossen von hinten. Das ist so dumm, Mann. Oh, da ist etwas, da ist etwas. Was verarschen? Nice. Wieso? Jetzt ist schon wieder die scheiß Konsole aufgegangen. Ja, dann drückst du irgendwie auf 1 statt auf 1. Hä, irgendetwas kann ich da nicht auflesen, was da am Boden ist. Ja, manchmal kannst du Oh nicht, mein vielleicht hast du Gott, hey, 8080, fick dich! Ich spawne tot. Spawne tot. Ey, das gibt's nicht, das gibt's. Ich bin viel lieber die andere Seite. Tja. Da kannst du halt weg. Au. Ja, ich nehme an, das kannst du dann irgendwie entscheiden, wenn es die Vollversion draußen ist. Wie meinst du, welche Seite du bist? Ja, ich nehme mal an, das wird wie bei Battlefield sein, nicht? Ich bin so verwundert. Du darfst du entscheiden. Ja, aha, also, nee, aber du kannst zumindest wechseln, weißt du. Ah. Hey, kein Plan, das Game. Hey. Ja, die Idee ist, wir müssen einfach die Uplinks verteidigen. Und sie überrennen uns einfach die ganze Zeit. Also, Rebell ist einfach ein bisschen verarscht, oder? Ja, Ah, also, nein, ist schon. Also, theoretisch müssen wir einfach die ganze... Hey, jetzt bin ich stecken. Die huren Ah, Tourettes ein bisschen mehr ich produzieren. glaub's. Ja, ciao, was. Oh, ich hab's gefunden. Was ist das? Ein Westen? Hast du aufgelesen? Oh, Ja, der das Darth ist Vader. ein Ding. Ist echt. Ich kann fliegen. Ja. Oh nice, das sieht geil aus. X-Wing. Fuck life! Wo sehe ich, wie das heisst? Ja, ist so Oh beim mein Aufpicken Gott. hat es eigentlich soll etwas stehen. Ja, hab ich geschaut. Orbital Strike. Nein, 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 ich bin genau drin. Help. Shit. Das ist etwas voll am Fliegen. Ich weiss nicht, was er hat. Ey. Ich muss jetzt noch irgendwie einen Gegner finden. Ja, Fliegen ist schon easy. Das Problem ist mehr Kämpfen und Fliegen. Das ist ein bisschen schwieriger. Ich denke sie dann, aber. Wird man nicht. Ja. Ach Gott, das ist einer im Turret drin. Ey. Also jetzt voll auf die Ohren Walker fetzen. Hey, Jetzt einer kannst du auf... hockt hinter uns die ganze Zeit am Geschütz. Macht den mal weg! Wo? Ups! Ich bin voll in das Ding hineingeflogen. Du kannst Oh die einfach mein verfesseln. Du kannst irgendwie die scheiß Tyler, die 8080 kannst du irgendwie fesseln und dann zu, der ist one hit down. Ja. Oh, Scheiße. Ja. Aber ich weiss nicht Wenn genau, wie sie du kannst Shield down anschauen. ist. Du musst irgendwie näher herfliegen und dann kannst du etwas machen. Aha. Ja, im Film, im dritten Film, Episode 6, hat es gegeben, dass mit dem A-Wing quasi das Kabel angehängt hast und um die Füße rumgeflogen bist. Kann ich mehr starten, ist fertig? Ja, failed to spawn. Ich bin Fertig. Zweiter, jetzt sind Kills gemacht. Einer. Gut, hey, unsere Seite ist einfach so drunter gekommen. Also das Rebell ist einfach 77 richtig Kills verloren. gemacht von der Gegner, ein Tod! 77. Y'all motherfuckers need Jesus. Alter. Keine Chance, Mann. Keine Chance. Also jetzt müssen wir gerade mal Zweimal. bleiben, damit wir auf der anderen Seite ein bisschen mehr Punkte machen. Vielleicht. Wenn wir viel noch machen. Hä? Viel Matches. Weißt du nicht? Ja, einen machen wir jetzt Zwei, drei schon. würde ich schon gerne noch machen. Nicht langweilig das. Schon? Ja. Also auf der Ja, Gegnerseite, auf der Imperialseite hast du schon ein bisschen mehr Action, dann kannst du ein bisschen mehr machen, finde ich. Los, go, start. Ich will nicht die Waffe. Here we go.